Ziehe einer Ziege Seide an und sie bleibt trotzdem eine Ziege. Ein geschlossener Mund ist ein weiser Kopf. Das Herz der Nahestehenden ist deine Festung. Vielleicht bist du eine Stunde vor dem Tor zum Paradies, bevor der Teufel erfährt, dass du tot bist. Besser die Kälte eines Freundes als die Süße eines Feindes. Gib keine Kirschen an Schweine und keinen Rat an Narren. Wie der alte Hahn kräht, so lernt es der Junge. Die Sonne folgt immer auf den Regen. Eine irische Familie mag streiten und kämpfen, aber sobald die Not vor der Tür steht, halten sie zusammen. Die Augen eines Freundes sind ein guter Spiegel. Wer mit dir über andere klatscht, wird auch über dich klatschen. Sowohl dein Freund als auch dein Feind denken, dass du niemals sterben wirst. Wer seinen Mund hält, bewahrt seine Freunde. Ein kleines Feuer, das wärmt, ist besser als ein großes Feuer, das verbrennt. Ein freundliches Wort hat noch niemandem den Mund gebrochen. Es ist besser, ein Mensch mit Charakter zu sein, als ein Mensch mit Geld. Sei nicht beleidigt über das Altern, vielen wird diese Privileg abgelehnt. Wenn du einen Freund ohne Sünden suchst, wirst du für immer ohne Freund bleiben. Legst du dich mit Hunden hin, so wirst du mit Flöhen aufstehen. Es ist nicht richtig, um eine Witwe zu werben, bevor sie von der Beerdigung ihres Mannes zurück ist. Einem Trunk geht eine Geschichte voraus. Die ganze Welt ist eine Bühne und die meisten von uns haben nicht geprobt. Du musst selbst wachsen, egal wie groß dein Großvater war. So gut das Trinken auch sein mag, es endet mit Durst. Teile Liebe mit deiner Frau, aber ein Geheimnis mit deiner Mutter. Besser eine Minute ein Feigling sein, als ein Leben lang tot. Drei Arten von Männern verstehen Frauen nicht, junge, alte und mittleren Alters. Wenn du eine Frau suchst, kannst du die Augen zu Hause lassen, aber nimm die Ohren mit. Es gibt solche, die dir beweisen werden, dass sogar der Papst ein Protestant ist. Ein Haus ohne Kind, Hund und Katze ist ein Haus ohne Liebe und Freude. Für ein gutes Lied braucht man nicht viele Worte. Für eine lange Zunge bezahlst du mit einer gebrochenen Nase. Willst du Hosen verschenken, schneide die Knöpfe nicht ab. Zünde nie eine Groschenkerze an, um einen halben Penny zu finden. Für eine Frau ist es leichter, sich zu rechtfertigen, als eine Schürze zu finden. Wer Klatsch bringt, nimmt zwei mit. Als Gott die Zeit schuf, machte er genug davon. Auf der Welt kann nur eines besser sein als eine gute Ehefrau, keine Ehefrau. Frauenlaunen sind ein teures Vergnügen. Männer behalten ihre Fehler für sich, während Frauen sie teilen. Diejenige, die öffentlich küsst, füttert oft unter vier Augen mit Schlägen.
Das Einkommen eines Mannes sieht man nicht an seiner Kleidung, sondern an der seiner Frau. Er hat ihr so lange nachgestellt, dass sogar die Schuhe leichter wurden, als sie heirateten. Ein Kuss ist angenehm, ebenso wie leckeres Essen, nur für kürzere Zeit. Drei Dinge, die niemals sichtbar sind: die Schärfe der Klinge, der Wind und die Liebe. Liebe auf den ersten Blick kommt oft in der Dämmerung. Als sie der Schönheit nachjagten, verstauchte sie den Fuß. Von weiblicher Schönheit kocht der Kessel nicht, aber ohne sie füllt er sich auch nicht. Wenn du sie auch in Lumpen liebst, wird deine Liebe bis ans Lebensende halten. Drei Dinge soll man nicht prahlen: die Größe deines Geldbeutels, die Schönheit deiner Frau und den Geschmack deines Bieres. Ein kluger Diplomat versteht immer, wann man jemanden zum Teufel schicken kann und wann man sich auf das Schlimmste vorbereiten muss. Vor der Hochzeit halte die Augen weit offen, danach halb geschlossen. Wenn Whisky die Krankheit nicht heilen kann, ist sie hoffnungslos. Besser umkehren in der Mitte des Forts, als ertrinken. Wenn eine Katze lange an einem Mauseloch wartet, dann hat sie alle Chancen auf Erfolg. Eine Frau kann sich sogar mit dem Teufel auseinandersetzen. Herzhaft lachen und sich satt schlafen sind die zwei besten Heilmittel gegen jede Krankheit. Nicht zu sterben ist furchterregend, sondern nicht zu leben. Schlösser werden Stein für Stein gebaut. Die drei schlimmsten Übel in einem Haus können sein: eine zänkische Frau, Rauch aus dem Ofen und ein löchriges Dach. Drei wertvolle Besitztümer: eine schöne Frau, ein gutes Pferd und ein guter Hund. Drei Dinge, die am schwierigsten zu verstehen sind: der Verstand einer Frau, die Arbeit der Bienen und das Spiel der Brandung. Wer zu hoch fliegt, fällt tief. Möge jeder Tag eures gemeinsamen Lebens schlechter sein als der nächste. Manchmal ist die Wahrheit seltsamer als Fiktion. Heirate nicht den, den du liebst, sondern den, der dich liebt. Gott würde aus einem Esel kein Rennpferd machen. Eine Frau wird niemals einen Mann verlassen, der sie nicht festhält. Einem Mann in Stiefeln ist es egal, wo er seinen Fuß hinsetzt. Schwert, Schaufel und Gedanke sollten nicht rosten. Der beste Weg, die Treue im Herzen eines Mannes zu bewahren, besteht darin, das Geld in seiner Brieftasche zu behalten. Das Leben ist wie eine Tasse Tee. Es kommt darauf an, wie du ihn zubereitest. Hüte dich vor dem Zorn eines geduldigen Menschen. Zeige keine Zähne, bis du beißen kannst. Möge das Unglück dich dein ganzes Leben lang verfolgen und dich niemals einholen. Es spielt keine Rolle, wie viele Zimmer du in deinem Haus hast. Du kannst nur in einem Bett schlafen. Eine schlechte Ehefrau berät sich mit jedem außer ihrem Mann. Wenn du im Frühling nicht säst, wirst du im Herbst nicht ernten. Fürchte dich nicht vor dem Winter, bis Schnee auf der Decke liegt.
Der Wartende denkt, dass die Zeit lang ist. Drei schamlose Krankheiten: Liebe, Jucken und Durst. Manchmal passiert jahrelang nichts und an einem Tag ändert sich alles. Zeige das gemästete Kalb, nicht das, was es gemästet hat. Frauen wünschen sich große Nähe zu dem Mann, den sie lieben. Jeder kleine Frosch ist gut in seinem eigenen Sumpf. Viele Schiffe gehen in Sichtweite des Hafens verloren. Ich beschwerte mich, dass ich keine Schuhe hatte, bis ich einen Mann traf, der keine Beine hatte. Die Haut eines alten Schafes landet nicht früher auf den Dachsparren als die eines jungen Schafes. Fürchte dich nicht vor schlechtem Wind, wenn deine Heuhaufen gut gebunden sind. Jedes Auge bildet seine eigene Fantasie.